So Rüdesheim in der Drosselgast, da weht ein grüner Strauß. Da trinkt man früh bis abends spät die Gläser fleißig aus. Da geht der Wein im Kreis herum, da singet man im Chor. Wie's an der Wand geschrieben steht, im Bass und im Tenor. Ja, liebe Gäste, ich freue mich, dass ich Sie auch hier begrüßen darf als deutsche Weinkönigin. Mein Name ist Julia Bertram, ich bin die 64. deutsche Weinkönigin und komme gebürtig aus dem Weinanbaugebiet A. Das ist eines der kleinsten deutschen Weinbaugebiete, ganz im Norden von Rheinland-Pfalz, so in der Nähe von Bonn ungefähr, dass Sie einen kleinen Anhaltspunkt haben. Ich freue mich, dass ich jetzt 3 Tage lang ja fast hier in Berlin sein darf, dass wir uns die Weingärten anschauen, aber nicht nur anschauen, sondern auch in den Weingärten hier in Berlin genießen dürfen. Dafür sind Sie ja da, in gemütlicher Atmosphäre den Wein und die Speisen zu genießen. Und ich glaube, dass das hier schon ganz vorbildlich passiert oder dass man das hier auch wirklich hervorragend tun kann, direkt am Wasser, mitten im Grünen. Also man fühlt sich ja eigentlich gar nicht, als wäre man in einer Stadt, sondern in einer kleinen Ruheoase. Und da kann man dann natürlich den Wein und die Speisen dann dazu genießen, sich zurücklehnen, die Sehne baumeln lassen und mal ausspannen. Und dafür soll das Ganze ja da sein. Dabei wünsche ich Ihnen und uns viel Spaß. Ich freue mich ganz besonders, mir eine Ehre, dass der Männerchor extra da ist und dass auch sowieso so viele Gäste da sind. Vielen Dank dafür und ja, wünsche Ihnen erholsame Stunden und guten Appetit und natürlich sehr zum Wohl. Yeah. Königin Julia, herzlichen Dank für die freundliche Begrüßung. Mein Name ist Eberhard Illguth. Ich habe die große Freude, Ihnen den Männerchor Spandau in der Besetzung eines Kammerchores vorstellen zu dürfen und seinen musikalischen Leiter Otto Rutenberg. Wir, die Sänger, sind heute nicht mit leeren Händen hergekommen, sondern beladen mit Wein, verpackt in schönen Noten. Und sitz ich in der Schenke beim vollen Glase Wein, so denk ich deinen Ehren, die Wein so hold und rein, und gib sein tiefes Fühlen der ein und andere.